Ich habe Päckchen bekommen, ich kann nicht mehr warten. Ich bin im Stress und ich habe keine Zeit zum Anlegen jetzt, aber ich will es einfach unbedingt auftun, wisst ihr, wie ich meine? Da ist eine grosse Kiste. Stell dich mal vor, was ich bestellt habe. Das Käppi. Hoffentlich. Oh, das ist so ein Cap. Muss ich später probieren. Das macht meine Haare kaputt. Und zwar habe ich mal ein Video gemacht. Trainerhose! Franken. Und ich habe jetzt die Trainerhose nochmal bestellt, aber in Rot. I mean, Rot und Schwarz ist meine Lieblingsfarbe und Gold. Und jetzt gibt es die in Rot. Und ich glaube, sie sind mir zu gross. Ich bin wie meine Mutter. Wenn wir aber mit den Müttern Kleider anprobiert haben, gerade die Hosen sind zusammen so gekommen, haben sie so gehabt. Und dann haben sie da so dazwischen gelangt, um zu schauen, wie lang das Hosenbein ist. So, ich bin jetzt daheim, so seht die Vision. Und ich habe noch ein Jäckli, das ist aus der letzten Kollektion von Karl, wo er noch unter den Lebendigen war. Und ich konnte das nie zu etwas richtig anlegen. Und das wird doch voll dazu. Oh mein Gott, seht ihr das? Die passenden Sneakers. Können wir darüber reden, wie das aussieht? Und jetzt noch ein rotes Cap. Ist zwar nicht ganz genau das gleiche Rot. Ah, es ist zu gross. Ich brauche noch ein besseres, ein bisschen kühleres Cap. So ein weißes wäre cool. Ja! Das ist doch. Yeah, Mann! Das ist doch geil! Dazu brauchen wir noch eine coole Cyril-Brille. Sorry. Sorry, wenn du mich so siehst. So finde ich, so sind Trainerhosen auf der Straße erlaubt. Aber nur so. Und jetzt, wenn wir ja schon dabei sind, ich habe von L'Oréal Paris Post bekommen und dann tun wir doch gerade noch eine Face Mask drauf. Und zwar ist das die virale Glass Skin Mask. Also jetzt müssen wir zuerst mein Gesicht waschen. Uhu, ich lieb's. Also die Maske musst du 90 Minuten drauf lassen und die wird mit der Zeit durchsichtig und yes, it works. Ich bin jetzt auf dem Sofa am Film schauen gewesen. 90 Minuten sind vorbei und es ist durchsichtig, da ist es einfach doppelt. Und jetzt bin ich gespannt, weil alle sind so überrascht bei dem Glass Glow. Ist das bei mir auch? Also, wow. Also es ist natürlich ready to wear. Jetzt müsste ich in den Ausgang. Hallo da! Jetzt müsste ich in den Ausgang gehen. I see. Wow. Mega schön. Ein mega schöner Glow. Voll toll! Die mache ich wieder mal.